qui veut nous enseigner, éduquer, corriger cet après-midi. Amen. Amen. La Bible dit au commencement était la parole. Et la parole est avec Dieu et la parole fit Dieu. Amen. Amen. C'est pour cela que nous allons tous fermer nos yeux, prier le Seigneur. Dis-toi, Seigneur, parle-moi cet après-midi, Seigneur. Je vais t'écouter, Père Céleste, parle-moi cet après-midi. Toi qui nous as envoyé la parole, et cette parole qui fut chère. Prions tous dans le nom de Jésus-Christ. Seigneur, parle-moi cet après-midi. Je vais t'écouter, Seigneur. Oui, c'est le moment tant entendu dans ma vie, Père de gloire. Je t'écoute. Mais parlez parce que tu as dit cette écriture. Cette parole est utile pour moi, Père. Et que tu m'as vu aussi, Père, que je suis utile devant toi. C'est pour cela que tu m'as accordé ta grâce en face de cet après-midi. Je me retrouve dans ta maison. Je suis dans la joie. Quand on me dit allons dans la maison de l'Éternel, c'est ton Fils qui dit ça, Seigneur le Seigneur. Et Père, me voici que je suis dans la joie. Je suis dans la joie, Père Céleste. Lorsqu'on me disait qu'allons dans la maison de l'Éternel, Père, parce que je savais que Père, tu vas aller parler. Je te bénis. Je te bénis, Père, parce que mes pieds ne s'arrêtent pas, Père de gloire. Quand on me dit cela, Père, mes pieds ne s'arrêtent pas. Je vais y aller, Père, pour ta gloire, Seigneur le Seigneur. C'est pour cela que je te bénis. Je te bénis, Seigneur le Seigneur. Nos pieds ne s'arrêtent pas. Nos pieds ne s'arrêtent pas dans tes portes, Père Céleste. Toi, Jérusalem. Toi, Jérusalem. La ville dont, Père Céleste, la partie sont liées ensemble. Je te bénis, Seigneur de Seigneur. C'est toi qui montre le tribu. Le tribu de l'Éternel que nous sommes, Seigneur. Nous sommes ta tribu, Père Céleste, que tu as choisi et que tu as mis à part, Seigneur. Nous voulons t'écouter, Seigneur. Sois béni, toi, le Seigneur des Seigneurs. Le véritable Dieu. Le véritable Dieu. Alléluia. Père, nous louons ton nom ici, Père de gloire. Nous louons ton nom. Oui. C'est là où les trônes pour ta justice, Père de gloire. Oui, les trônes de ta maison, Père Céleste. Les trônes de la maison de David, Père de gloire, c'est là. Seigneur, merci. Et toi que tu as déclaré que la paix soit dans nos murs, Père Céleste. Toi qui as dit que la paix soit dans nos maisons. Et nous te prions, Père Céleste, parce que tu es merveilleux, Père, donne-nous cette paix. Que la paix, Seigneur, à ces gens-là qui ont foulé et que leurs pieds ne sont arrêtés, Père Céleste, pour aller dans ta maison, et que tu as demandé que la paix soit dans leurs murs, Père de gloire. Père, nous te prions que la paix soit dans nos murs, Seigneur. Oh, Jéhovah, alléluia, gloire à toi, Père Céleste, merci. Et que tu as déclaré aussi que la tranquillité que le monde peut donner, Père, soit dans nos maisons, Père de gloire, dans nos palais. Alléluia, Seigneur. Je te bénis parce que tu es merveilleux. Tu as désiré la paix. Tu as désiré la paix au sein de nos maisons, Père de gloire. Oh, toi l'Éternel, notre Dieu. Merci. Nous voulons t'écouter, Père. J'abandonne ton serviteur. L'homme de Dieu. Le roi de Dieu. Le mis à part. L'homme que tu as choisi. L'homme que tu as préféré cet après-midi, Père Céleste. Qui nous enseigne ta part. Qui nous parle de ta part, Père de gloire. Déverse en nous tes bénédictions, la sagesse que le monde peut donner. La sagesse que le monde peut donner, Père Céleste, soit à lui. Accorde-lui l'intelligence divine. La sagesse divine, Père de gloire. Saint-Esprit de Dieu, soit avec lui.
Accompagne-lui, Père Saint, accompagne-le dans ta prédication. Merci, parce que tu es merveilleux. Qu'il soit l'instrument, Père Céleste, que tu as choisi cet après-midi, afin que ton peuple puisse bénéficier de ta gloire. Que ton peuple reçoive de ta part, Seigneur. Alléluia, tu es merveilleux, Père. Béni sois-tu, Père. La Bible me dit, c'est toi qui veilles à ta parole, Père Céleste. Veille à ta parole cet après-midi, Seigneur le Seigneur. Épargne-lui de tout ce qui peut être l'intelligence de ce monde. Loin de lui, Père de gloire. Épargne-lui des pensées qui sont des pensées diaboliques, sataniques, qui soient loin de nous, au nom de Jésus. Béni sois-tu, Père de gloire. Que ta gloire te révèle. Que tous les saints disent Amen. Acclamons le Seigneur. Nous appelons le nom de Dieu. Alléluia. Alléluia. Amen, amen, amen. Tobeteli sisi nzambe maboko makasi. Amen. Gott in die Hände. Betela sisi nzambe maboko makasi. Gott in die Hände. Betela nzambe maboko makasi makasi. Klatsche Gott in die Hände. Betela nzambe maboko makasi makasi. Alika kabongo nzambe biso ngaba kumbisa ye. Nzambe na biso ngaba betela ke maboko. Nzambe ya biso. Nalobakata unyeso nzambe na biso. Unser Gott, sag ich immer. Nalobakata unyeso nzambe na biso. Ich sag immer unser Gott. Aza nzambe ya mapamboli. Ist ein Gott, der segnet. Halleluja. Amen. Tazama ni moyo bini. Schau, wie die Sonne scheint. Halleluja. Tozalaki na malili tokomi na moyo. Wir waren in der Kälte und jetzt ist Wärme da. Ashanja kalola ngeni osalili. Ändert es, wie Lobi kula möchte. tokozonga lisuku na malili. Und dann werden wir wieder in Kälte sein. Ndenge ya lobi noka lobi lo moyo bimeko Wenn bima. er sagt, die Sonne soll scheinen, dann wird die Sonne scheinen. Soka lobi malili eya malili Wenn er ekoya. sagt, die Kälte soll kommen, dann wird die Kälte kommen. Mutakopekisa ye. Keiner kann es ihm Azake. verbieten. Es gibt Amen. keinen. Amen. Tokosilisa teme na biso oyo lelo. Wir werden unser Thema vollenden. Oyo tozokolobela mpona matiti ya mabe. Wir sprachen über schlechte Saat. Yesu alobaki eloko moko ya motuya. Jesus sagte was sehr Wichtiges. Alobi tika matiti ya mabe Er sagte, das Unkraut na matiti ya malamu und gutes Getreide ekole esika moko. soll zusammen heranwachsen. Nakanisi dimanche elekaki kuna Den letzten Sonntag, wo wir das angesprochen hatten, nabaki kolimbolela yango kitoko da wollte ich nochmal gut erklären, kotala um zu sehen, nani yango alingaka bosoto. wer mag die Bösheit. Oh, halleluya. Amen. Nani alingaka bosoto? Wer mag dies? Mutu moko alingaka bosoto te. Keiner mag dies. Mutu nyonso alingaka bolamu. Jeder mag das Gute. Kasi awa Aber hier, Bible die Bibel azoloba na biso boye. sagt zu uns, Yesu azolobela ko mwa mutuya. Jesus sagt was sehr Wichtiges. Mpona matiti Um das Unkraut, alobi tika matiti ya mabe er sagt, lasst das Unkraut na ya malamu mit dem guten Getreide zusammen heranwachsen. nalobaki mokolo wana Und ich sagte damals, soki moto akasali bilanga na ye wenn jemand sein Getreide anbaut, akolinga jamais matiti ya mabe ezala er möchte nicht, dass Unkraut da ist. po ndunda Weil zum Beispiel Getreide ata pundu oder andere Getreidearten ekokola malamu te werden nicht gut wachsen können, soki matiti ya mabe wenn Unkraut eza na kati. da ist. Kasi ndenge mpona nini Yesu alobaki. Aber warum hat Jesus dies gesagt? Lelo tokende na deuxième partie na Wir biso. gehen zum zweiten Teil, Papa Bajo, Matthieu tous les jours, Matthieu 13, Matthäus 13, na verset 36 tina 39. 36 bis 39. Toyekola sikoyo deuxième partie na biso. Deuxième partie na biso ezolobela nini? Was sagt unser zweiter Teil, den wir heute ansprechen werden? Alors il renvoya Maman Brigitte pe bongama. Papa. Alors il renvoya la foule, entra dans la maison, ses disciples s'approchèrent de lui et dirent,
Explique-nous la parabole de l'ivraie du champ. Il répondit, celui qui sème la bonne semence, c'est le Fils de l'homme. Alléluia. Amen. Oh, papa suka na nwana. Stop my Kyobetela na nzambe maboko makasi. Betela na nzambe maboko. Première partie. Den ersten Teil, Alobi oyo. sagte dies, Oya soko lona mbuma ya malamu. der Gutes sät, Eza mwana ya mutu. es ist der Menschensohn. Eza Kriste. Jesus Yeye Christus, soko lona mbuma ya malamu. der sät Gutes Na kati ya elanga. in einem Acker, Na kati ya nzoto na biso. in unseren Körpern. Mutu azolona biloko ya malamu. Der, wo was Gutes einsät, Liboso bakelisi biso mwana ya mutu. man zeigt uns den Menschensohn. Mwana ya mutu wana eza Kristo. Und der Menschensohn ist Christus. Ye yaki Er ist gekommen, mpona kolona um zu sehen biloko ya malamu gute Sachen na bomoi na biso. in unserem Leben. Otokobetela Kristo Können maboko. wir für Christus in Halleluja. Heiligkeit Kristo kaka Nur Christus. ali kolona biloko ya Er malamu. hat Gutes in uns gesät. Papa alobi ya mibala alobi na. Und was ist das Zweite? Il répondit, celui qui sème la bonne semence, c'est le Fils de l'homme. Le champ, c'est le monde. Oh, betela nzambe maboko. Klatschen Oh, Gott. halleluja. Awo bayikutelisa biso eloko ya mutuya. Man zeigt uns hier was sehr Wichtiges. Balobi bilanga Man sagt uns den Acker, eza mokili. es ist die Oh, Welt. halleluja. Amen. Lelo bayikutelisa biso na fasi mosusu. Man zeigt es uns in einer anderen Balobi Art. bilanga Man zeigt uns, der Acker eza mokili. steht für die Welt. Nakona moni diable. Und der Teufel, Ntango nyonso jederzeit, amonaka mokili er sieht die eza Welt, ye. es ist wie für ihn. Bamonaka biso bana nzambe tina te. Man sieht unsere Kinder Gottes an unnötig. Diable amonaka mokili oyo eza ye. Er denkt, diese Welt gehört ihm. Yakona mwayebisaka Yesu. Und darum sagt er zu Jesus, Soko obwakami na se. wenn du dich runterschmeißt, Halleluja. Amen. Nakopesa yo nyonso. werde ich dir alles geben. Po ayebi mokili eza ye. Weil er weiß die Welt des Seins. Soko kola mokili ezali. Und ihm gehört die Welt. Halleluja. Amen. Omonde totambolaka boyeko. Wie wir hier rumlaufen, Yena lobaka ya grâce. ich sage, es ist Gnade. Po mutu moko abetelaka motolo. Wobei jemand klatscht dafür auf seine Schulter. Mokili oyo eza ya Er ngai. sagt, diese Welt ist meine. Bato baza ya ngai. Diese Leute sind meine. Asala bato te. Aber er hat keine Leute. Asala pe mokili te. Er hat nicht die Leute gemacht. Matite ya mabe. Das ist schlechtes Getreide. Mokili. Die Welt, Diable. der Teufel, Adomina mokili. hat diese Welt dominiert. Yango mona ata biso bana nzambe. Und auch wir Kinder Gottes, Po topusana mingi na mosala nzambe. um heranzuwachsen in dem Werk Gottes, Soko vraimen ozala bonzambe te. wenn du keinen Glauben in dir hast, Eza pasi. ist es schwer für dich. Po diable apika vraiment. Weil der Teufel hat sich dafür richtig eingesetzt. Ali mokili. Er sagt, die Welt Eza ya ye. ist seins. Kasi balobi. Aber hier sagt man, Mutu ya loni. der wo sät Mbuba ya malamu. eine gute Eza mwana Getreide ya mutu. ist der Menschensohn. Ngaka sitokoloba amen. Amen. Ngaka sitokobetile maboko. Halleluja. Yesu. Jesus Azosala effort. macht alles Na mokili in oyo. dieser Welt, Makabu ya malamu. um Gutes zu tun, Eza. dass es da ist. Parce que Yesu. Weil wenn Jesus Aya te. nicht gekommen wäre, Yalobi no catastrophe. dann wäre hier eine Katastrophe. Papa, alobi suni. Was sagt er noch weiterhin? Troisième alobi ni. Was ist der dritte Teil? Il a dit, le champ, c'est le monde. La bonne semence, ce sont les fils du royaume. L'ivraie, ce sont les fils du malin. Halleluja. Mwana ya mutu. Der Menschensohn, Bebeke kotelisa diable. der zeigt uns hier jetzt, man zeigt den Teufel. Matiti ya mabe. Unkraut Eza diable. ist der Teufel, Ye moko pe talonaka. weil er es auch sät. Okomona olamuki na yo bien. Du bist gut aufgestanden Okomona ka ere moko mutu achange. und dann eine Zeit, da verändert sich jemand. Kinde kobondela. Geh beten. Yomunaka muti. Siehst du es nicht? Olani bien. Du hast gut Mais geschlafen atomo kokisusu ti. und am Morgen kannst du nicht mehr. Nemsaki beno mukolo wana. Ich sagte zu euch, Diable ayi kolona. der Teufel hat was Schlechtes eingesetzt. Halleluja. Amen. Ayi kolona eloko mabe. Er hat was Schlechtes eingesetzt. Yamona Yesu. Und darum Kama Jesus, ayi koloba. er sagte, Kotika. lasst es Matiti ya mabe. Unkraut Na ya malamu. und Gutes Ekole esika zum moko. zusammen heranwachsen. Ngai moko na ya Und kolongola. ich selber werde trennen. Yana ebisa bino mokolo Und moko. ich sag euch auch, Totalaka bato na apparence te. wir sollten nicht einfach so Leute angucken. Halleluja. Amen. Apparence etrompaka. Es kann uns täuschen, einfach so zu. Pozomona vraiment. Weil du denkst, diese Person ist so,
Diese Person. Tuko mtu mabe kutu. Aber diese Person, wenn du zurückguckst, ist wirklich eine schlechte Wewe watu Person. mabe basema hypocrite moko impossible. Die Leute, die schlecht sind Heuchler. Alingio. Er mag dich, Yote tusaloma. aber er tut dir was Schlechtes an. Alingio. Er tut so, als würde er dich Kasi mögen, kote moko yenta zolo kwa mabe. aber irgendwo spricht er schlecht über dich. Okundi mangu tutete. Du wirst es gar nicht glauben. Okundi mangu jamais. Du wirst es nicht glauben. Yofi moti zolo mabe. Du sprichst schlecht über mich. Yatata wana. Über diesen oder über diesen Mann schlecht sprechen oder diese Frau schlecht sprechen. Ndeko moko linga yani kusambela. Und jemand wollte kommen, um zu beten. Tanga bengi ndeko moko. Und als er dann einen anderen gerufen hatte, ich möchte beten, ich sitze immer zu Hause. Wo willst du beten? Wen willst du beten? Willst du dort beten? Nein. Dort willst du beten? Nein. Willst du dort beten? Nein. Und überall, wo diese Person schreibt, sind es wirklich ihre engsten Freunde. Die Leute, die diese Person am liebsten mag und die ihr Geschenke machen, ihr helfen. Aber diese Person möchte nicht, dass andere zu den Leuten geht, um zu beten. Seht ihr die schlechte Sache? Es ist das, was uns täuschen kann. Er mag dich, tut so, aber in echt mag dich die Person nicht. Er zerstört dich sogar. Aber man sagt, der was Gutes sagt, ist der Menschensohn. Und der Teufel, und er macht Schlechtes hinein. Und darum sagen wir, die Welt ist dominiert vom Teufel. Er sät für Männer, für Frauen. Und darum Jesus, wenn er die Gemeinde anguckt, er sieht, die Leute lieben sich untereinander. Sie sind gut untereinander. Aber die Sachen, die die Leute tun, als Christen, weißt du, Jesus, er guckt nicht die Gemeinde an, aber er guckt die Christen an. Halleluja. Amen. Er guckt nicht die Gemeinde an, aber er guckt die Christen an. Weil wenn Jesus kommt, er wird die Christen abholen kommen. Und diese Christen, die er abholen wird, weil die lieben sich nicht untereinander. Auch wenn du dort betest oder dort betest, wo auch immer du betest, du bist ein Christ. Du glaubst nicht an jemand anderen. Denn ich weiß nicht, wo du. Oh, Halleluja! Ich weiß nicht, wo du, in welche Gemeinde du bist. Aber wenn du nur in die Gemeinde gehst, wir werden an einem Ort gerichtet. Und wir haben einen Vater und das ist der Herr. Und wir haben nur einen Richter und das ist der Herr Jesus Christus. Er kommt, um zu richten. Halleluja! Amen. Und wir auch, die Pastoren, alle. Wir werden auch den gleichen Urteil erhalten. Halleluja! Amen. Man sagt nicht dieser Pastor, weil er viele Gläubige hat. Seine Strafe, seine Richtung weil dieser Pastor hat nicht so viele Gemeinde. Seine Gemeinde hat nicht so viele Leute. Dann wird er eine kleinere Bestrafung bekommen. Wir alle, die Diener Gottes, wir werden gleich gerichtet werden. Kinder Gottes, wir werden gleich gerichtet werden. Keiner wird daran einfach so vorbeigehen. Und darum sage ich, sei nicht in der Gemeinde und Unkraut. Halleluja! Aber wenn der Tag des jüngsten Gerichts kommt, dann wird es nicht trennen. Machen wir den Vers zu Ende. La Bible nous dit l'ennemi qui a sémé, c'est le diable. La moisson, c'est la fin du monde. Les moissonneurs, ce sont les anges. Amen. Alléluia.
das Ende der Welt kommen. Ich sage euch, wie wir hier beten, das Ende der Welt für die Gemeinden ist da. Es ist da. Wir werden alle gerichtet werden. Wir werden alle auch an einen Ort gehen. Ich habe meine Frau zum letzten Mal zu lachen gebracht. Ich sagte, wenn ich ein Richter wäre und ich müsste richten und ich stehe da vorne und da kommt jemand und sagt, ist das Papa Mas? Hat man den da vorne hingestellt? Geh du lieber nach vorne, geh du lieber nach vorne. Ist der da vorne? Ach. Papa, am Tag des jüngsten Gerichtes es ist eine Überraschung. Der Menschensohn, alles was wir hier predigen und wie du das nimmst, so wird es auch in deinem Herzen bleiben. Als wir von Afrika hierher gekommen sind, wir wussten nicht, dass wir, wenn wir hierher kommen, dass es ein Gericht geben wird. Wir haben es darum gezählt, wir wollten unbedingt hierher kommen. Und du bist hier angekommen. Und dann sagten die, Herr Masur, das Gericht ruft dich. Und die Richter, die haben dich schwarz angezogen und du hast nichts getan und Leute sitzen und was tust du hier? Du hast dein Land verlassen und kommst hierher. Was machst du hier? Ich bin vor der Politik dort weggerannt. Halleluja! An dem Tag, Jesus wird dich fragen, du bist gekommen und da ist Jesus. Nein, nicht der. Da ist Jesus. Es ist eine Überraschung. Du siehst wirklich Jesus. Du siehst die Engel, die wo du suchst. Jemand, den du suchst. Du triffst dich mit Jesus. Nein. Ich weiß nicht, wie dieser Tag sein wird. Aber es ist hier. In dieser Welt, wenn wir siegen, dann werden wir Jesus sehen. Und wenn wir nicht siegen, dann werden wir Jesus nicht sehen. Im ersten Gericht hat man mich dann gerufen. Man hat mich gefragt und ich redete. Und dann sagten die, nein, du musst gehen. Dann hat man mich zum zweiten Mal gerufen. Ich rede und rede. Und sie sagten, gehen, gehen. 10-mal. Man glaubt nicht an mich. Weil was ich sagte, ja, man glaubt es nicht, weil ich selber nicht wüsste. Lauf durch diese Welt, dann wirst du sehen. 10. Mal, als ich vor Gericht war, sagte man mir, dein Gott, den du anbetest, wir werden dich hier lassen und du kannst deine Arbeit machen. Weil das, was du sagst, das wollen wir gar nicht hören. Halleluja! Amen. Gott, er kennt uns. Er weiß, diese Person ist in Schmerz. Aber sei kein Unkraut. Sei gut mit den Leuten. Dann will ich immer gut mit Leuten sein. Seitdem ich in diesem Lande bin, ich habe mich noch nie geschnitten. Ich habe noch nicht mich geschlägert. Ich habe noch nicht beleidigt. Ich gehe schon 30 Jahre. Und ich habe auch nichts mit einer anderen Frau angefangen. 30 Jahre bin ich in diesem Land. Wie ich gekommen bin, so bin ich auch heute. Halleluja! Amen. Ich möchte nicht jemandem was Schlechtes tun. Und darum sage ich immer zu meiner Frau, wenn du hier was Schlechtes tun möchtest, aber
Aber ich bin nicht gekommen, um hier was Schlechtes zu tun. Das, worum ich gekommen bin, ist es schwer. Und mit diesen Schmerzen, hat mich Gott bezahlt. Und dieses, was mir Gott gibt, darum danke ich Gott. Amen. Halleluja. Ich werde nicht müde. Ich komme hier und vorbereite alles. Wenn ihr seht mein Beispiel, Gott wird dich auch anders sehen. Wenn ich Gottes Sachen mache, dann möchte ich das nicht. Seitdem ich angefangen habe, bis heute, ich bin immer Feuer, wenn es weil ich weiß, von wo er mich geholt hat. Und ich weiß, wo er mich hinbringt. Ich will kein Unkraut sein. Du wirst mich schlecht sehen, auch wenn du schläfst. Und du wirst sagen, nein, ich habe gelogen, er ist ein Ich möchte ein Zeugnis sein für Gott. Jesus, er sagte immer was. Hab ein schlechtes Zeugnis bei keinen Leuten und hab auch kein schlechtes Zeugnis bei Gott. Sei cool. Ich bin cool. Halleluja. Ich bin cool. Ich bin cool. Und ich will auch reinbleiben. Ich bin so. Halleluja. Nehmen wir jetzt was anderes an. Wir gehen Markus. Marc 9. Markus. Marc 9. Markus 9. Verset 43 na 49. Markus 9, 43 bis 49. Was sagt uns die Bibel? Si ta main est pour toi une occasion de chute, coupe-la. Mieux vaut pour toi entrer marchant dans la vie. Maman, 43, alobini. Soki ozali kokweya na likambo mpona loboko na yo kata ya kobamba te ebongi malamu okota na mboka ya bomoi ata ozangi loboko Wenn deine Hand dich zur Sünde führt, dann sagt die Bibel, hack sie lieber ab, damit du ins Land des Herrn kommst, ohne Hände. Der Räuber, er nimmt es einfach, hack sie ab. Wie können deine Hände dich jedes Mal zum Fall bringen? Schlagen, hack sie ab, damit du lieber ins Reich Gottes kommst. Ohne Hände. Ohne Hände. Amen. Er hat keine Hände. Um das Reich Gottes zu sehen. Es ist einfach nur das, was sie dir sagen. Wie kann deine Hand nicht flüstern? Du siehst immer etwas und das steckst du in die Hosentasche. Und die Räuber, die sind weniger geworden. Wir hatten wirkliche Diebe. Die waren die Diebe der Diebe. Er hat Autos verliehen. Und er kam nur um zu klauen. Die kommen aus Köln, Bonn. Hack dir diese Hand ab. Nicht deine Hand zu leiten, was Schlechtes zu tun. Wenn ich so ein bisschen bin. Der Heilige Geist hat schon diese Hand abgehakt. Und
wenn ich dann aussprach, nein, die Hand ist nicht mehr da. Alléluia. Amen. Vous savez, ma famille, quoi? In Familien, Le coup, là, dans quartier, in den Gegenden halt, tout mes salaki mingi. da gab es viel Schlägereien. Au moins, la famille, nous, je fais ça dans karaté. Und jede Familie muss jemand haben, der Karate macht, weil dann könnte er sich Allez, einsetzen. quand on a côté karaté. Und ich bin auch ins Karate dann gegangen. Ah, quelqu'un a beaucoup de raboué. Und mein Vater sah so, Kimono, abi, der sah so ein Kimono. Nene, kimono, yo. Und wer hat dieses Kimono hier Oh, reingebracht? maswabi, Und dann sagt der Masur, und dann, Azwangwa tumba, man. er hat das Kimono genommen und hat verbrannt. Abi, tete. Und er sagte, nein, Bokote likolo boyete. so wirst du nicht ins Reich Gottes kommen. Bokote likolo. Ins Reich Gottes Boyete. kommst du nicht so. Bokote likolo de bokote mukema. Ins Reich Gottes kommst du nur, wenn du dein Leben änderst. Bwana boko na yo. Weil deine Hand Akika mabe. muss aufhören. Yo zu bongo schlecht. de mukema. Solltest du dein Herz, dein Leben ändern. Soko bongo de mukema. Und wenn du dein Leben Moni änderst mafoni kati na yo. und der Heilige Geist ist in Lo dir boko no jamais bokote zwa. und deine Hand wird niemals was klauen. Papa, alo bisuni. Was sagt noch die Bibel? Alo bini. Je lis dans le nom de Jésus. Ma brisi bongo ma kuna. Qui n'est pas contre. C'était dans les versets 39. Hein? Non, 30, 40, 43. Oui. Oui, 44. Uh-huh. Que d'avoir deux mains et d'aller dans la guerre, dans le fait qui ne s'éteint point. Si ton pied est pour toi une occasion de chute, couplé, mieux vaut pour toi entrer boiter dans Betela nzambe maboko makasi. Bakwaza pema na mwana. Alléluia. Makolo. Deine Füße, Soki makolo na yuko. wenn deine Füße Elingo kimisa yo lola. dich vom Weg Gottes wegnehmen wollen, Balabini ni mozala nini? Ozala luka boite. dann solltest du ohne Füße einfach sein. Mama mzuzu bavanda kate mzuzu. Piatu. Und es gibt Frauen und Männer, die einfach nur rumlaufen. Makolo. Füße führen Balobi kata yango. pack sie ab. Soko kati yango te. Und wenn du sie nicht abpackst, Oyo bokonzeli koloko. das Reich Gottes, Oyo zosala ko. das, was du tust, du nimmst es wie einen Spaß hier, Bokonzeli koloko mona. dann wirst du das Reich Gottes nicht sehen. Makolo ifu tik. Die Füße sind immer unterwegs, Azana immer da laufen. azana. Die ist so, die geht Wazuluka weiter. nini yo makolo. Was suchst du, Füße? Neme mona nzela ya malamu. Dass die Füße dich zum guten Weg führen. Ezomemisuka kaka masumu. Es führt dich nur zur Sünde und Sünde. Ebati mususu kaka kaka masumu. Es gibt Leute, die nur in der Sünde sind. Alamuka kaka masumu. Und die schlafen in Sünde und wachen auf mit Sünde. Makolo. Die Füße, Maboko. die Arme, Bazobimi kaka nzela ya mabe. es führt sie immer zum schlechten Wege. Biblia lobiko. Was sagt die Bibel? Pokota na lifelo te. Damit du nicht in die Hölle reinmarschierst, Wekata yango. dann schneid deinen Fuß ab. Halleluja. Amen. Kata yango. Schneid sie ab. Oyebi nzoto na yoko. Dein Körper, Oza na autorité. du hast die Macht, Ya koloba na makolo. zu deinen Füßen zu Banda sagen, lelo. ab heute, Telameni yo. ich sage zu dir, Na kombo na Yesu. im Namen Jesus, Okamisu nzela mabe te. du gehst keinen schlechten Weg mehr. Yo moko kaka. Du selbst, Oza na maboko na yo. du hast deine Hände, Maboko na ngai. meine Na Hände. ye koza sute. Ich weiß, ihr seid, Okende kosimbaka biloko ya mabe ich weiß, likolo ihr yo. werdet nichts mehr Schlechtes jeden Tag anfassen. Okokende lifelo kaka boye. Du kannst wirklich in die Hölle gehen, einfach so. Makolo na yo. Deine Füße, Maboko na yo. deine Hände Emeni yo na lifelo. bringen dich zur Hölle. Papa lobi suni. Was sagt die Bibel weiterhin? Continue verset 1. Si ton pied est pour toi une occasion de chute couplée, mieux vaut que toi entre boiter dans la vie, que d'avoir les deux pieds et d'être jeté dans la guéhenne, dans le fait qui ne s'éteint point. Et si ton œil est pour toi une occasion de chute, arrache-les. Mieux vaut pour toi entrer dans le royaume de Dieu. Papa, suka wana. Oh, tobetela nzambe maboko makasi. Lass Gott in die Hände. Misu na yo. Deine Augen. Soki misu na yo. Wenn deine Moto Augen ezobe miso masumu. dich zum Falle bringen, Eboki kuti balongola yango. dann mach dieses eine Auge raus, Pokota na mboka likolo. damit du ins Gottes Reich Ozanga kommst. no misu.
ohne Augen. Alléluia. Amen. Oh, Sanga Du Misu. hast kein Auge. On lui a dit la aveugle. Er ist blind. Amona Kate. Er sieht nicht. Kasamoni Moka Yokulikolo. Aber er hat das Reich Gottes. Alléluia. Amen. Kwa Misu ya songi songi. Weil das Auge ist wirklich guckt immer alles an. Es sieht alles. Die Augen sehen alles. Es schaut immer. In der Bibel. Da gibt es einen König, der ist in der Bibel. Ich weiß nicht, ob ihr ihn kennt. Er sitzt, anstatt dass er sitzt, er saß auf seiner Veranda und er lief dann auch immer. Und seine Augen sahen. Und als seine Augen sahen, dann da sagt er heute, weil meine Augen gesehen haben, diese Frau muss ich nehmen. Ein König. Kennt ihr ihn? Kennt ihr den König? Ihr kennt ihn nicht, oder? Ihr kennt doch den König David. Oh, Halleluja. Amen. Der Den König David. Seine Augen haben ihn zum Falle gebracht. Den König David, den die alle kennen. Er hat Leute darum umgebracht wegen seinen Augen. Er hat eine schöne Frau gesehen. Er hat in der Dusche geguckt. Und er sagte, oh, diese Frau muss ich haben. Und er hat sich mit dem Mann gekämpft. Und er sagte zu dem Mann, er soll in die Kämpfe gehen, sorry. Und dann hat er die Frau genommen. Seine Augen. Halleluja. Amen. Pass auf mit deinen Augen. Lieber sollst du sie rausholen. Oh, Halleluja. Damit du ins Reich Gottes kommst. Ohne Augen blind zu sein. Das ist alles die Welt. Seht ihr die Welt? Er hat seine Sachen. Oh, Halleluja. Amen. Und in dieser Welt, der Teufel, er arbeitet. Mit was arbeitet er? Er arbeitet mit den Augen. Er arbeitet mit den Händen. Und er arbeitet mit den Füßen. Und er arbeitet mit den Herzen. Er arbeitet mit den Ohren. Die Arbeit des Teufels, um die Menschen zu zerstören. Er arbeitet mit dem Mund. Er arbeitet mit den Augen. Er arbeitet mit den Ohren. Er arbeitet mit den Füßen. Und dies alles, um die Leute zum Falle zu bringen. Der König David, er ist gefallen. Seine Augen. Halleluja. Amen. Seine Augen haben ihn zum Falle gebracht. Seine Augen haben ihn zum Falle gebracht. Seine Augen hat er kaputt gemacht. Wegen Augen. Wir beenden das Vers 49. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Pour leur vers des mers point, pour le feu ne s'éteint point, car tout homme sera salé de feu. Amen. Amen. Moto Jésus. Das Feuer. Halleluja. Amen. Moto. Feuer. Das wartet auf uns. Wenn die Sache dir was schlecht ist, wenn du so dein Herzrasen bekommst und deine Hände immer alles berühren, dann machst du weg. Und deine Augen, wenn sie alles angucken möchten. Du bist verheiratet. Wie oft willst du noch heiraten? Deine Augen werden nie satt sozusagen. Augen werden nie so satt, wenn man sagen möchte, so. Deine Hände werden auch nie satt. Matthäus 25. Matthäus 25, 41. Matthieu 25, verset 41, je lis au nom de Jésus.
Ensuite, il dira à ceux qui seront à gauche, retirez-vous de moi, maudits. Allez dans les feux éternels qui a été préparé pour le diable et pour ses anges. Amen. Alléluia. Oh, même que si tu comprends le verset. Ich weiß nicht, ob wir diese Sätze wirklich verstanden haben. Mais il y a une question de continuer, tu comprends. Ich weiß nicht, ob ihr es wirklich verstanden Papa, habt. tiens, là, moi, ici. Lesen wir es nochmal. Au niveau de l'ingala. Können wir das auf... Au niveau de l'ingala, au niveau de l'ingala. Kann man das auf Lingala lesen? Nasi malala mo, ta Bible l'ingala yango nasi malala. Au niveau de l'oko. Tu comprends de l'oko. Matthieu 25. Conclusion de Bible ezali yango. Matthieu 25. Na verset 41. Oyo conclusion Matthieu na biso. Und das ist die Vollendung unseres Bible unserer Predigt. Matthieu 25. 41 papa. Verset 41. Bible albini. Je lis au nom de Jésus-Christ. Un moment, s'il vous plaît. Matthieu 25 papa. Nasima bokonzi okoloba boye na bato oyo bakozala na loboko na ye ya mwasi bolongwa na miso na ngai bino bato nzambe abwaka. Alléluia. Okende na moto oyo ekufaka te oyo babongiseli zabolo na bazabolo na ye. Alléluia. Oh, beti na nzambe maboko makasi. Oh, beti na nzambe maboko makasi. Bantu bakuzala loboko ya mwasi. Die an der linken Seite sind. Nzambe koloba na ye Bibele te bokende. Sagt, ich kenne euch nicht, gebt mir von den Augen. Geht zum Teufel. Zu eurem Vater, den Teufel. Ihr werdet ins ewige Feuer geworfen. Und darum Gott am heutigen Tag er möchte nicht, dass wir Unkraut sind. Er möchte, dass wir gutes Getreide sind. Steig deinen Fuß ab. Schneid deine Hand ab. Wenn du dein Auge durchstechen möchtest, es soll nichts Schlechtes sehen. Wenn deine Ohren nur Schlechtes hören, such dir so Sachen, die man ins Ohr reinsteckt, um nichts mehr zu hören. Damit du nichts mehr Schlechtes hörst. Gott soll es sehen. Alléluia. Je bénis le Seigneur. Il est merveilleux. Voilà, on veut nous enseigner. Peut-être un exemple.